Ich danke meinem Vater für seine Gaben an mich. Heiliger Vater, heute wollen wir deinen Dank an uns empfangen und dir unseren Dank den ganzen Tag hindurch überbringen. Diese heilige Dankbarkeit bringt uns in die Erlösung, in deinen heilenden und liebenden Geist. Vater, jetzt wird uns der heilige Augenblick mit dir so gewahr. Deine ewige Liebe für uns so offenbar und dein stiller Frieden uns so zuteil. Wir wollen zurücktreten in wahrer Demut und all die Dankbarkeit und Heiligkeit geben und empfangen. Das Licht in uns will so sehr leuchten und sich ausdehnen. Christus in uns lebt. So geben wir uns hin und sagen einfach Dank. Danke, Vater. Danke, Gott. Danke, Heiliger Geist, für deine klare Führung. Und danke, Jesus, für deine liebevolle Begleitung. Amen.